Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht. Nur das Traute, o heilige Paar, hol der Knabe im logigen Haar, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe. Ja, guten Abend, liebe Chili-Freunde. Heute ist Weihnachten. Das soll uns aber nicht davon abhalten, uns wieder schöne Sachen in den Mund zu stecken. Ja, scharfe Weihnachten. Ja, das ist ja das Fest der Liebe, sagt man, weil wir wollen jetzt gar nicht so pornös weiter werden. Es geht um Chili, ne Micha? Meistens, ja. Meistens, ja. Aber was essen wir heute? Wir hätten hier Seven Pot Yona. Auch üble Sache. Üble, ja, oder hier so eine kleine Limon vielleicht. Zu Weihnachten entspannt, eine entspannte Runde, oder? Oder wollen wir uns was pflücken, hier von unserem Weihnachtsbaum? Oh, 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 oh. Ach du scheiße, du heilige Scheiße, der Weihnachtsmann. Oh mein Gott. Oh, oh. Ihr schmutzigen Jungs, wart ihr auch alle artig? Ja. Gutes vor euch beschert. Ja, natürlich. Oh, Weihnachtsmann, oh Weihnachtsmann. Nicht schlimm, Simp. Nichts passiert. Wer war denn der artigste von euch? Ich, ich, ich. Oh, danke für den Weihnachtsmann. Oh, ich hab euch was mitgebracht. Raus. Hier sind meine leckere Dinge. Was haben wir denn da? Gammeldanz, der alte Däne. Oh, ja. Aus Porto. Auf das bin ich mal in den Hürseparwelt. Alte. Schirr, Schirr. Schirr, Schirr. Ah, hier, Heinz. Das Beste vom Feinsten. Was ist das denn hier? Und ganz besonderes nur für euch. Die heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Ja, das ist ein heiliger Tag. Wollen wir jetzt noch Schillis probieren? Oder wollen wir hier mal gucken? Heilige Scheiße. Die heilige Scheiße. Ich denke, der Name ist Programm. Heilige Scheiße am heiligen Abend. Was sagt denn der Weihnachtsmann? Möchte er denn mit uns kosten? Natürlich, mein Sohn. Ich habe einen weiten Weg hinter mir. Ich bin hungrig. Na, dann ist gut. Dann komm mal rum. Na, tsch. Okay, nun denn. Heilige Scheiße? Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Okay, heilige Scheiße. Männer. Oh, scheiße. Sieht zu. Mist. Das macht schon Ärger, dass du nicht aufgehst. Oh, ha, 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 ha. Wo wird die eigentlich produziert? Da war dann Engel nach oben? Ich habe auch keine Engel. Du hast keine Engel? Ja. Was denn? Bälzerbuben? Träubchen, Trolle, Trolle. Schon immer gehabt. Das hat den Engel so einen Scheißgeruch. Ich hab's, ich hab's, ich hab's, ich hab's. Mit vollbesuchen, ich hab's. Voll. Die so gute, großzügige Himmels. Delicious, delicious. Delicious ist gern. Ich nehme als erstes hier Onkel Eko. Ich bin ja jetzt Onkel, haha, da soll´ schon voll sein. So. Boah, das ist ja eine Paste. Ja, das ist ja Chili pur. Ich bin ein ölter Mann, so viel wird's nicht dong, wenn man noch nach Original setzen wird. Du musst ja noch Schlitten fahren. Ich muss ja auch fahren, ja. Das riecht natürlich heilig, ne? Heilige Kredenzen. Es riecht auch... Bart ist im Weg. Es riecht wieder so nach Chinense. Ich ahne, wie übel ist es. Es riecht nach Ursprung. Nach Ursprung. Okay, eins, zwei, Chili. Chili, hoi. Hoi. Chili, hoi. Verrückter Bart. Schokoladig, ein wenig Säure, ein deutlicher Geschmack nach Chili, etwas Zimt, durchaus weihnachtlich. Scharf. Ja, scharf ist es auch. Es ist wieder so ein langsamer Aufbaubrenner, ne? Führt auch zu Schluck auf. Ich geb den Löffel mal ab. Das heißt, es kann was. Oh. Hey. Pick. Na ja, weil so einer Paste... Schon konzentriert, oder? Dann bist du hier ein Haufen Früchteseide, dem Glas. Das... Uäh, das ist ja... Ihr habt gleich gedacht, ich bin zu einfach raus. Bäh. Das knallt. Mach das Teufelszeug zu. Ich mach die heilige Scheiße wieder zu, glaub ich. Heilige Scheiße. Oh. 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 Was wird hier los? Gib dir mal ein Bier. Gib mir mal ein Bier. Gib mir mal ein Bier. Mir geht es nicht gut. Ich brauch auch ein Bier. Krieg aber schnell los. Ja, das Torch macht durstig. Oh. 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 Oh, Digit materialist. Mund. Oh. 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 Alter Weihnachtsbarn, was ist mit dir los? Ich glaube, das Zeug hat dich verpankt. Nein. Nein? Doch. Nein, so einfach mal nicht zu packen. Ja, aber wie kommt's? Tuck dich doch mal an, reich ihm einer ein Stuhl. Ah, mein Bart. Reich ihm einer ein Stuhl. Ich weiß es nicht. Aber irgendwie fühle ich mich auch bewohnt. Wieso passiert bei mir eigentlich nichts? Prost. Herrlich, endlich. Warte, ich mache hier. Scheiße, du kannst ja auch nicht mehr. Nee, scheiße, du kannst ja auch nicht mehr. Jetzt bist du pankbar, jetzt bist du saufen. Dann bist du ja richtig. Ja. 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 Hey! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Hey! At least nothing more! Boah, Alter. Hetzel, was bekunt uns heute Nacht. Ach, klar. Ist die heilige Scheiße. Ist doch heilig. Da brennt die Fresse aber auch richtig diesmal. Ja, auch so ein Süßchen. Eigentlich auch immer. Hauptsache gesund. Das hat auch Brennkraft. L'importante è la salute. Auf viel Gesundheit. Saludos. Heilig. Heilig. Spass ist oben wieder mal. Heilig. Stille Nacht. Heilig. Heilig. Heilig.